Ah, jetzt habe ich das Malbuch. Ernsthaft rübermalen kann ich auch. Ok, dann machen wir einfach so. Lalalalalala Lalalala Ich habe zwar die ganze Zeit nur einen grünen Stift, aber ey, ich Malilla. Cool, ne? Das ist einer von diesen Zauberstiften, die kann man so drehen. Hey man, ich bin 8, ich kann voll gut ausmalen. Ich wette mit euch, dafür bekommt man auch eine Trophäe, aber... Irgendwie... Ich habe jetzt nicht wirklich Lust dazu. Kann man hier aufstehen? Oh Gott! Ich weiß nicht mehr, ich weiß nicht mehr. Ich bin sicher, es ist der Monster. Ich sehe ihn in einem Buch, in Benjamin's Place. Es ist wirklich schrecklich. Habt ihr schon gehört, die Vosges in deine Hand? Ich weiß, Hira! Was bedeutet das? Es ist der Monster! Lass Hira alleine! Toskata! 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 Toska! Toskata! Dür Trade Master! Toskata! Mattkau ja auch die Hine bes emergen. Toskata! Tos. Toskata! I hope I get to see Hiro again. I wonder what that monster did to him. Now I have to walk all the way back home alone. This is the last time I follow a voice in my head. If Benjamin was here, he would walk with me. He has a big head. Das Schimpfwörter kann nicht. Der Pool ist auch weg. Oh nein, die sind gegangen. Wir haben schwarze Lichter. Ich mag sie. Was ist das? Oh mein Gott. Wieso haben die mich einfach vergessen? Hallo? Mami? Benji? Was ist hier passiert? Ja. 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 Ich glaube, du bist richtig. Gut. Gut. Ready für ein neues Spiel? Okay. Okay. Ja. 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 Ja, Moment nicht wieder. I don't want to play this game anymore Fine, let me come up with a new game to play New game Knock knock, who's there? No, I don't want to play with you anymore Knock knock, who's there? You're scaring me, stupid Leave me alone Knock knock, who's there? Knock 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 knock, who's there? Knock knock, who's there? Knock knock, who's there? What happened here? My secret spot, he won't find me in there Knock knock, who's there? Knock knock, who's there? Open this door, right now, Miss Fortune We have a new game to play. Mom, I told you already. I don't want to play with you anymore. Oh, sweet unicorn. Please take me to your rainbow kingdom. So now we're playing hide and seek. I love that game. Mom, leave me alone. All right. Just so you know, my game is the only thing. Keeping you alive. Is that one more of your life? I will live forever with Benjamin. And there's nothing you can do about it. Will you please stop talking about that fox? He's been trying to take you away from me all the time. And his ugly paintings. Oh no, you don't talk like that about my Benjamin. You know what? I'm done with you. I want you to live. Right now. You don't have a clue about what's going on. This is not the last game you play with me, Miss Fortune. This is only the beginning. You silly little child. Another toy for my collection. You're mine to play with for eternity. I'm sick of you being a bully. You'll see. Benjamin will come back and save me. No, we made a deal. You crossed the path. And now you're mine. I'm alone. Benjamin. What? How did you get here? There's nothing you can do. Benjamin. She belongs to me. Benjamin? Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. No. No. I love you. Uh huh. Ähm Is everything back to normal now? Benjamin saved me Benji, are you around? Ich warte noch auf die tiefe Moral von dieser Geschichte Ich muss das zeigen. Ich werde ein paar Veränderungen machen. Aber erst möchte ich Benjamin finden. Benjamin, gehst du außerhalb? Morgo kommt. Öffne die Augen. Er ist die Stimme in deinem Kopf, die dich in den Wahnsinn treibt. Ja, das haben wir ja schon rausgefunden. Morgo ist gekommen. Öffne deine Augen. Er ist die Stimme in deinem Kopf, die dich schlägt. Wir haben ihm ja nicht vertraut. Und hallo! Ja, ich hoffe ja mal, dass hier noch irgendwie eine Moral kommt. Also ich habe zumindest daran geglaubt, dass es ein sehr tiefsinniges Spiel ist. Da ist richtiges Essen. Unsere Mutter scheint Zigaretten zu essen. Wir haben immer noch den 11. Oktober. Ich glaube, die blättern nicht um. Mami? Jedenfalls ist wieder alles hier. Mami? Ich bin zurück. Mami, du musst mich ignorieren. Oh nein. Sie nehmen die Anzeige von ihrer Tochter ab. Ich bin überfahren worden? Von meinem Vater? Oh nein! Was ist das? Was ist passiert? Wir müssen gehen? Okay! Benji, warte! Are you taking me somewhere else? Because I have nothing against it, but I have to talk with my mommy first. I will not talk with you anymore. I will not talk with you anymore. I will not talk with you anymore. Ja, ja, wieder Spiel Limbo Ja, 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 ja Ja, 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 ja Ja, ja. Ja, ja. Oh. This place is really cold. Oh. All in the distance seems to disappear. Deep in the sky, you beat him. I don't believe that it's over. I have to beat something. I'm a little lady. Miss Fortune. That's who I am. Lady Miss Fortune? Yes, you could say that. Good. Step inside. We were expecting you. What is this place? Yes, you could say that. That's what I didn't expect. I don't know. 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 But yeah. Ja, mir sagt das andere Spiel gar nix. Fran Bow. Kann ich nie. Ich bin immer noch müde, ne? Ich bin immer noch müde. Geht der Abspann weg, wenn ich's so mache? Ja, gut, Leute. Dann entlasse ich euch jetzt in den Samstagabend. Späten Abend. Ich wünsche euch eine schöne gute Nacht. Ich danke fürs Reinschalten an Angie, Beppo und das Dami. Und an die Lörker da draußen. Und ja, das war Little Miss Fortune. Anders als erwartet, aber ganz nett.